Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Kais Garage. Wir sind gerade auf dem Weg in meine Halle, denn wir müssen heute am Lexus GS 300 was machen. Denn der Wagen stand jetzt die ganze Zeit und der ist am Schleifen wie Sau. Und zwar liegt das jetzt nicht daran, dass er zu tief ist, schade, ist immer noch hoch wie ein Bus, sondern die Bremse schleift und das ist gar nicht gut. Wir müssen jetzt so gucken, ob das an der Vorder- oder an der Hinterachse liegt, das weiß ich nämlich noch nicht. Und ich kann auch beim Fahren hier nicht leicht die Handbremse anziehen, um mal zu gucken, ob es dann von der Hinterachse kommt, weil das Fahrzeug hat eine integrierte Trommelbremse hinten an der Hinterachse, die nur für die Handbremse zuständig ist. Das heißt, so können wir das nicht prüfen. Wir werden das anders machen und zwar werde ich jetzt die Kamera einmal an den vorderen Kotflügel hängen und einmal an den hinteren Kotflügel und so können wir gucken, wo das Geräusch am lautesten ist, um mal zu prüfen, welche da wirklich schleifend Geräusch machen, weil im Innenraum ist das manchmal schwer festzustellen. Wir springen mal in die Vorderachse, mal gucken, wie sich das anhört. So, ich finde, da ist das relativ leise und wir gucken jetzt mal an der Hinterachse, ob das da leiser ist oder lauter. Das klingt auf jeden Fall schon mal schlimmer als von der Vorderachse. Dementsprechend würde ich sagen, fangen wir an der Hinterachse an und gucken uns das mal genau an. Ich düse jetzt in die Halle und wir sehen uns gleich. Ja, ist ja gut. Chill mal, hier ist 100. So, wir hocken in der Garage. Das heißt, wir werden jetzt aufbocken und mal gucken, von welcher Seite aus ich das besser filmen kann, wo man das besser sieht, rechts oder links. Weil die Karre sehr breit ist und die Garage relativ schmal. Wir werden jetzt aufbocken, die Räder runterschrauben und dann gucken wir uns die Bremse mal an. Mal gucken, ob die Bremssättel festhängt oder ob da wirklich nur so ein Bremsklotz sich verkeilt hat. Haben die Japaner auch manchmal ganz gerne. Wir gucken nach. Los geht's! Wir filmen das Ganze auf der Fahrerseite, weil bei der Beifahrerseite fahre ich den Wagen rückwärts rein und dann sind wir noch tiefer drin, das heißt wir haben wenig Tageslicht und dann sieht man das immer so schlecht, also wenn ich das alles mal mit der Taschenlampe filmen muss. Wie wir sehen können, die Bremsscheibe sieht soweit gut aus, hier die Auflagefläche, genau wie die Klötze, die sind auch noch dick, das heißt das ist soweit okay. Ich gehe mal davon aus, dass entweder einer dieser Bremsklötze hier klemmt, der Sattel selber klemmt, also die Kolben, oder was natürlich auch sein kann, ist, dass die Belege der Trommelbremse für die Handbremse hier innen drin fertig sind. Aber das sehen wir gleich, weil wir jetzt sowieso das ganze Ding zerlegen werden. Den Fehler werden wir auf jeden Fall finden. So, ich würde sagen, wir nehmen das mal auseinander. Das sieht alles echt nicht so schick aus. Aber der stand da auch extrem lange. Ne? Ich bin letztes Jahr überhaupt fast gar nicht gefahren und dieses Jahr auch echt nicht viel. Egal, genug gequatscht, wir legen los. So, der Pin ist raus. Jetzt müssen wir gucken, dass wir hier die beiden Bremsklötze rausbekommen. Und wie wir hier sehen, die sind jetzt schon immer noch ultra fest. Aber wir sehen auch, dass der Bremssattel nicht fest ist. Der Bremssattel lässt sich sehr gut bewegen. Das ist schon mal ein gutes Zeichen. So. So. Das ist schon mal raus.
ganzen Bremsblechen. Und die sehen schon hier nicht mehr so gut aus. Da ist er. Bim, da ist der nächste raus. Ja. Auch da ist der Oh, mein Gott, der Kolben vom Bremssattel nicht fest. Das ist schon mal super. Da hatte ich nämlich gar keinen Bock drauf, dass wir die hätten jetzt auch noch erneuern müssen. So, dann haben wir hier so ein kleines Guckfenster, das wir einmal aufbrücken müssen. Denn jetzt können wir die Bremsscheibe nicht einfach abziehen, denn meistens ist es eigentlich immer so, dass an der hinteren Kante haben sich die Bremsböcke von der Trommelbremse, die Bremsklötze, die Bremsbacken nennt man die, schon so weit eingefahren in dieses Material hier, dass hier hinten und hier vorne immer eine Kante entsteht. So wie hier und da. Und wenn wir das jetzt abziehen mit Gewalt, dann könnte sein, dass wir die Bremsbacken hier drin kaputt machen. Das heißt, wir müssen die Handbremse zurückstellen und dann können wir hier mit den beiden Schrauben die Bremstrommel hier runter, die Bremsscheibe hier runterdrücken. Meistens ist der Versteller hier oben oder hier unten. Eins von beiden. Wir gucken mal da rein. So, mal gucken. Da ist nichts, da ist nichts, da ist nichts. Auch nichts, auch nichts, auch nichts. Weiter drehen. So, dann müsste jetzt hier unten ja was kommen. Ja, der sieht gut aus. Da ist der Stern. So. Das heißt, wir können jetzt hier die Handbremse zurückstellen. Ja. So, das müsste in der Regel schon reichen. Wir wollen ja nur, dass sich die Bremsbacken da ein bisschen zusammenziehen. Und dann können wir die Scheibe hier runterziehen. So. Da ist es schon gelöst. So, jetzt können wir die da rausschauen. Müssen wir gucken, ob die weit genug gelöst sind oder ob wir die Handbremse noch weiter zurückstellen müssen. Ja, das sehen wir jetzt. Weißt du, da hängt er jetzt noch an den Bremsbacken. Das heißt, wir schieben die wieder drauf. So. Und stellen weiter zurück. Ah, ich habe falsch umgestellt. Ich habe das strammer gestellt als statt lose, ich blöd Mann. Andersrum. So. Da geht die Scheibe auch ganz locker darunter. Und von innen sieht die Scheibe schon gar nicht mehr so schön aus. So, hier haben wir mal die Bremsscheibe zum Vergleich. Ich hoffe, das kann man gut erkennen. Das ist natürlich eine Auflagefläche, die man so nicht sehen möchte. Das sieht echt scheiße aus und kein Wunder, dass das Geräusche beim Schleifen gemacht hat. Im Gegensatz zu der neuen. Das ist noch nicht mal eine schöne Oberfläche. So, die bauen wir jetzt ein, knallen die drunter und machen wir weiter. Los geht's. Klötze für die Handbremse müssen wir uns noch mal angucken, ob die noch dick genug sind. Weil wenn nicht, muss ich die auch noch mitbestellen und dann müssen wir die auch noch neu machen. Wir gucken mal nach. Wir springen mal wieder runter.
fest, Räder drauf, rollen lassen und gucken, ob das Geräusch weg ist. Und gegebenenfalls wieder aufbocken, Handbremse nochmal einstellen. Wir werden sehen. Vielleicht habe ich ja Glück. Vielleicht hat es direkt beim ersten Mal gepasst. So, die Bremse hinten ist soweit fertig, das heißt, wir können jetzt eine Probefahrt machen. Wir werden eben die Räder nachziehen und dann können wir losdüsen. Ich werde auf jeden Fall noch für die Handbremse oder Fußbremse, wie beim Benz ist das ja, werde ich da auf jeden Fall noch die Klötze neu machen. Die sind auch schon bestellt, allerdings dauert das bei dem Auto meistens so 2-3 Tage, bis die Sachen dann da sind. Das heißt, heute wird das nichts mehr. Naja, machen wir beim nächsten Mal. Wir ziehen jetzt nach und dann gucken, ob das Geräusch weg ist. Der Test, wie man hört gar nichts. Mega geil, keine Geräusche mehr. Das Einzige, was ich so höre, ist ein kleiner Stein, der irgendwo im Profil klemmt, weil ich bei mir am Garagenhof diese Kacksteine da habe. Aber ansonsten keine Geräusche mehr. Super geil. Ja, dann sind wir fertig für heute, ne? Das war's. So. Ich werde jetzt nach Hause fahren. Und ich würde sagen, wir sehen uns beim nächsten Mal. Haut rein. Macht's gut. Ciao, ciao.